Im heutigen Video geht es um Blockaden. Es geht um das negative Mindset, dass du denkst, irgendetwas könnte passieren, was eigentlich ziemlich unrealistisch ist. Aber wenn du im Kopf bist und denkst, das könnte passieren, dann kennst du das, das kann wie ein Abwärtsstrudel sein. Und ich zeige dir eine einfache Technik, wie du das kannst umkehren kannst, wie du kannst in einen Aufwärtsstrudel gehen. Ich war heute mit einem Coaching-Teilnehmer unterwegs und nachdem wir das zweite auch Frauen kennengelernt haben und mit denen ins Gespräch gekommen sind und er auch ein bisschen aus sich herausgekommen ist, ist dann irgendwann mal daran gewesen, dass er mit einer Frau ins Gespräch kommt. Und bei ihm ist, musst du dir vorstellen, er ist relativ ein massiger Typ, also ein relativ starker, grosser Typ. Und er war dann wirklich recht hässig auf mich gewesen. Und ich kenne das von meinen Coachings. Es braucht ja auch wirklich viel Mut, sich immer wieder mal zu überwinden. Und dann hast du im Hintergrund noch einen, der sagt, hey, mach das, mach dies. Und dein Kopf sagt, nein, ich will jetzt einfach meine Ruhe haben. Und dann, was passiert ist, wir sind wirklich an den Punkt gekommen, dass er gesagt hat, hey, weißt du was, hey, brechen wir die Aktion ab. Ich sehe es wirklich nicht mehr, ich halte es nicht mehr aus. Und in dem Moment hat vielleicht jemand anderes gesagt, okay, machen wir das. Aber für mich ist es ein klares Zeichen. Er ist total blockiert, er ist total negativ. Aber das ist Energie. Die Wut ist Energie und die Energie kann man umwandeln in eine positive Wut. In eine positive Wut, in eine positive Energie. Und wir sind dann ein bisschen am Laufen gewesen, wir haben dann irgendwie ein bisschen das Glas gegessen und haben ein bisschen geredet. Und ich habe dann immer wieder gefragt, okay, wie geht es hier, warum geht es so, was ist los? Wo wir dann wieder am Laufen waren und gesagt, okay, jetzt machen wir es so. Wir können die Aktion abbrechen, wenn es für dich nicht okay ist, dann brechen wir die Aktion ab, dann kommst du dein Geld zurück über und gut ist. Ich meine, es macht keinen Sinn, wenn du nicht motiviert bist, wenn du keinen Spass dabei hast, wenn du das Gefühl hast, es bringt nichts. Aber mit einer kleinen Ausnahme. Wir machen jetzt ab, dass du für 3 Frauen ansprichst. Mir ist es egal wie. Du sprichst einfach 3 Frauen an und dann ist Feierabend und dann musst du dir das ein paar Tage überlegen und dann schauen wir. Dann habe ich gesagt, okay, machen wir. Dann sind wir noch rumgelaufen und sind dann als Zweite mit einer Frau ins Gespräch gekommen und haben ein bisschen einen Chat gehabt. Und es war nett und es war gut und dann sind wir weitergelaufen. Und das war auch nett und gut. Und dann sind wir so Richtung China-Wiese gegangen, am See entlang und haben gefunden, hey, weißt du was, drehen wir doch um, gehen wir Richtung HB und gut ist. Ich habe gesagt, hey, aber du hast noch jemanden. Die eine Person. Und hat er gefunden, okay, machen wir. Wo wir so am Laufen sind, irgendwann hat er sich gedreht, hat geschaut. Und für mich war klar, okay, wenn er so schaut, dann ist wahrscheinlich die Frau, die er jetzt gerade angeschaut hat, ist wahrscheinlich so ein sein Typ. Und ich fand, hey, wie sieht es aus? Willst du dort hingehen? Ich sagte, nein, das geht nicht. Sie ist da am Hocken, das geht doch nicht. Ich will das nicht. Lass es. Ich fand, lass es, ich will nicht. Und dann fand ich, aber was haltet dich davon auf? Ich habe gesagt, ich habe einfach keinen Bock. Ich habe keinen Bock, das zu machen. Und dann habe ich gefunden, und jetzt kommt die Technik, die ich dir sagen will. Ich habe gesagt, okay, jetzt überleg dir doch mal. Du hast jetzt vorne die Frau. Sie ist schon gemütlich auf dem Bänkchen am Essen. Sie ist jetzt auch mit dem Sandwich fertig. Wir sind jetzt seit 5 Minuten da am Reden. Und sie ist immer noch da. Sie ist entspannt. Es sieht sehr positiv aus. Also sie ist nicht im Stress, nichts. Spricht nichts dagegen. Aber jetzt gehen wir mal ein Gedankenexperiment machen. Jetzt du mir mal sagen, was könnte passieren, wenn du jetzt sie ansprechen würdest, was ist das Schlimmste, was passieren könnte? Das Schlimmste, was passieren könnte, was aber realistisch ist. Hat er überlegt. Und er hat gesagt, das Schlimmste, was passieren könnte, ist, dass sie sagt, verpiss dich oder hau ab. Ich gehe nicht, nehme alle Mut zusammen und sie sagt, hau ab. Ich habe gesagt, okay, das könnte tatsächlich mal vorkommen. Aber wie realistisch ist das? Ja, ziemlich unrealistisch, hat er gefunden. Ich fand, ja, okay, ich meine, wir reden jetzt ja nicht von einer Bar, von einer Disco. Wir sind hier im Alltag. Du willst auf sie zugehen, sie ist allein, sie ist entspannt. Es ist ein öffentlicher Raum, Leute laufen durch, alles easy. Schönes Wetter. Also es ist ja wirklich unrealistisch. Es ist sehr unrealistisch. Wir haben gesagt, aber hey, was wäre denn das Positivste, was passieren könnte? Ich habe überlegt. Ja, also das Positivste, dass ich spreche sie an, sie smilet, sie hat Freude. Wir tauschen vielleicht Telefonnummer tauschen, wir haben ein nettes Gespräch, wir sehen uns wieder. Das ist super. Und ich habe in dem Moment gemerkt, wie er in so einen positiven Flow hineingekommen ist, wo er sich das wirklich vorgestellt hat. Ich habe dann auch gefragt, hey, wie würdest du dabei gehen? Wenn du jetzt die Mut zusammennehmen und auch sagst, hey, ich ziehe es jetzt durch,
Wie würde es dir gehen? Es würde sich geil anfühlen. Und um das geht es. Jetzt geh doch zu dir an und zieh es durch. Fühl dich gut, mach es für dich. Stand dein Mann. Zieh es durch. Weil es wird dich sicher weiterbringen. Und er hat dann wirklich noch x-mal gezögert. Dann bin ich Leute, die gesagt haben, jetzt zieh es durch, mach's, zieh es durch. Das Einzige, was dich aufhält, dass du das nicht machst, ist dein fucking Kopf. Dein Ego, das dich aufhält, das sagt, nein, du bist nicht gut genug, nein, es könnte ein anderer sein, nein, sie will das nicht, nein, ich fühle mich nicht gut genug und so weiter. All der Bullshit, der da, deine innere Stimme, die da drin am Laufen ist, das ist das, was dich aufhält. Aber jetzt zieh es durch, zieh es durch. Und dann ist er angegangen. Und du kannst dir vorstellen, die Frau, ich habe ja von weitem geschaut, hat mir nachher noch davon erzählt, die Frau hat Freude gehabt, sie hat gesmiled, sie hat sich bedankt, sie ist sogar errötet, also sie ist alles perfekt gelaufen. Und dann ist etwas Spannendes passiert. Er hat gefunden, hey, weißt du was? Ich weiss gar nicht mehr, was zu sagen. Er ist immer noch da gestanden. Es war immer noch alles easy gewesen. Ich weiss gar nicht, was ich sagen soll. Hat er gesagt. Und sie hat einfach gefunden, ja, sie hat gesmiled, so ist sie. Und sie ist weitergegangen. Er hat also auch zugelassen, die Schwächen, die Unsicherheit, er hat sie kommuniziert. Das ist das, was ich immer an der Coaching sage, was ich auch dir empfehle. Lass auch mal zwischendrin, wenn du dich wirklich mega nervös bist, steh zu dem. Sag, hey, weißt du, ich bin nervös. Oder sag, ich spreche normal viele Frauen an. Oder sag, hey, weißt du, ich habe voll einen scheiß Tag gehabt. Hey, das, was ich mit dir erlebt habe, das ist super. Das ist geil. Das nächste Mal, wenn du total blockiert bist und du hast noch einen besten Kumpel dabei und ihr wollt zusammen Frauen kennenlernen, oder wenn du allein bist, mach mal die Technik. Du dir überlegen, was ist das Schlimmste, was passieren könnte, was realistisch ist. Tu das wirklich verinnerlich. Du alle Details sehen, wie fühlst du dich dabei, all das drum und dran. Und danach überlegst du, was ist das Positivste, das Beste, was passieren könnte, was realistisch ist. Und tu das wirklich mal reinziehen. Tu dir das verinnerlichen, was dann in dir abgeht, wie gut sich das anfühlt und dann gehst du hin. Okay? Also, das war es vom heutigen Video. Ich hoffe, dir hat das Video gefallen und ich hoffe, du belohnst auch meinen Mut, dass ich jetzt an die Bahnhofstrasse gegangen bin. Es wäre geil, wenn du ein Like hinterlässt, weil das motiviert mich, dass ich mehr so Sachen mache. Wenn dir die Location da gefällt, mit den Trams und alles drum und dran, mach doch ein Like, mach einen Kommentar, sag, geile Sicht, dass du es gemacht hast und ziehe das durch. Probier es mal aus. Das nächste Mal, wenn du blockiert bist, wie ich jetzt gerade mit dem Satz, dann zieh es durch und geh hin. Okay? Schreib mir in den Kommentaren, wie du es erlebt hast. Die Polizei ist jetzt auch durchgefahren. Auch das ist okay, du siehst. Und das war es vom heutigen Video. Es ist ein längeres Video, aber ich glaube, es ist ein sehr wichtiges Thema. Okay, fertig geredet. Ich wünsche dir viel Spaß da draußen in der Welt, bei den Leuten und man sieht sich bald wieder. Ciao zusammen.